Bom dia, Lissabon. Ich bin gerade nicht in Portugal, sondern in Deutschland. Aber ich fahre jetzt gleich als Mitfahrer quasi mit dem Tierschutzverein Tino mit einem Transporter nach Portugal, um da wichtige Waren für eine Tierschutzfarm hinzubringen und Hunde, die neue Familien hier in Deutschland haben, abzuholen. Wir fahren also gleich die ganze Strecke durch Europa nach Portugal, bleiben dort einen Tag und fahren dann wieder zurück. Von Deutschland geht es über Paris an der Bucht von Biscaya vorbei, durch Spanien und dann durch den Norden Portugals. Wir sind jetzt hier schon quasi kurz vor Frankreich und bis jetzt alles soweit super geklappt, auch Corona-mäßig, man merkt eigentlich gar keine Unterschiede. Und unser Transporter läuft auch wie am Schnürchen hier im Hintergrund und jetzt werde ich mal weiterfahren und dann werden wir langsam Richtung Spanien, durch Frankreich und weiter geht's. Ich fahre mit Axel zusammen. Axel ist schon zweimal gefahren, für mich ist es die erste Tour. Soweit alles gut, aber an der spanisch-portugiesischen Grenze werden wir dann doch etwas intensiver kontrolliert. Im Norden Portugals fahren wir erstmal eine andere Tierschutzfarm an, von der wir einige Straßenhunde mit nach Lissabon nehmen sollen. Dann nochmal ein kurzer Stopp bei Porto, um ein weiteres Hündchen einzusammeln. Mit unseren ersten Passagieren geht's jetzt straight nach Lissabon. Wir sind gestern hier gut angekommen in Portugal, auf der Farm in der Nähe von Lissabon mit den ganzen Tierschutzhunden. Und morgen fahren wir für den Verein mit dem Transporter wieder zurück nach Deutschland. Haben ungefähr 30 Hunde dabei, die auch schon, wie gesagt, meisten davon vermittelt sind. Ja, jetzt bin ich hier gerade ein bisschen am Filmen, habe schon schlechtes Gewissen. Werde jetzt hier gleich aber auch mal mit anpacken, Scheiße wegschaufeln, Zäune reparieren. Und auch zwischendurch natürlich noch mal gucken, dass ich ein bisschen filme, um euch noch mal ein paar Eindrücke hier von der Farm zu zeigen. Hier sind so viele süße Hunde, da möchte man sich das Auto schon selber am liebsten mit 30 Hunden vollpacken. Das geht natürlich nicht, aber wenn ihr mal selber nach einem Hund schaut, dann immer dran denken, hier in so einem Asyl im Ausland, da waren viele ganz tolle Hunde auch für euch zu Hause. Und da kann man auch mal alternativ natürlich zum eigenen Tierheim in der Stadt, wenn man nicht fündig wird, noch mal schauen. Das da hinten ist übrigens der Axel, mit dem ich zusammen gefahren bin. Und der hat hier nämlich schon ganz viele Gräben für Zäune ausgehoben. Es geht zurück. Axel und ich verladen die Hunde. Das ist nicht immer ganz so einfach, denn nicht jeder Hund hat da Lust zu. Mit 30 Hunden im Gepäck geht es gleich zurück nach Deutschland.
Da die Adoptanten der Hunde in ganz Deutschland verteilt sind, fahren wir mehrere Stationen in Deutschland an. Deswegen geht es erstmal über Süddeutschland. Bis dahin ist noch ein sehr langer Weg. Ich muss zugeben, dass es schon eine extreme Erfahrung für mich war, so lange durchzufahren. Das geht auch nur, wenn man sich zwischendurch am Steuer abwechselt, mal kurz schläft, viel Kaffee trinkt und einer guten Vorbereitung. Ja, der Axel und ich sind jetzt hier auf der Rückfahrt von Lissabon nach Deutschland wieder. Und die Hunde, die werden hier mit Karnevalsmusik beschallt und fallen dadurch in eine Art hypnotischer Zustand. Das ist hier der Trick, warum das so ruhig ist, trotz der 30 Hunde. Ja, und wir beide halten uns hier mit Kaffee und 5-Minuten-Terrine und derartige kulinarischen Dinge bei Laune. So, wir sind jetzt 22,5 Stunden unterwegs und heute Morgen von Lissabon abgefahren, so bei ca. 15 bis 20 Grad. Und jetzt sind wir auch schon wieder in Deutschland zurück seit kurzem und fahren jetzt den ersten Parkplatz an, wo einige Hunde dann den neuen Familien auch übergeben werden. Und soweit war das problemlos, auch Corona-technisch. Man hat uns einmal mal an der spanischen Grenze kurz gefragt nach den Papieren, die waren alle in Ordnung. Dann konnten wir nach 1-2 Minuten weiterfahren. Die Franzosen, die haben einmal kurz an der Grenze nach einem Corona-Test gefragt. Und nachdem wir aber die Transportpapiere gezeigt haben, war das auch erledigt, wollen die da auch nichts mehr sehen. Ja, die Hunde sind ruhig, denen geht es scheinbar allen gut, auch obwohl die Karnevalsmusik jetzt nicht mehr läuft, vielleicht auch deswegen. Und ja, wir freuen uns gleich darauf, den ersten Satz Hunde quasi den neuen Familien zu übergeben und dann schauen wir mal. Die Übergabe der Hunde an die Adoptanten ist immer sehr stressig und ich hatte keine Möglichkeit zu filmen. Ich habe einige Fotos geschossen und die lasse ich jetzt einfach mal für sich sprechen. Und ich sage mal, bis zum nächsten Vlog. Ciao!